So, wir stimmen jetzt das vor. Zum zwoten Mal. Aber diesmal sin mer besser aufgestellt. Denn letscht Mal bin ich ohne Sniper uff. Ohne Sniper und ohne Munition. Melde Abschuss. Ja, die Trottel is geflogen. War der zweite Sniper. Ja, die aa verabschiedet. Das bedeutet, drei Probleme weniger. Er linst oba. Ausgelinst. Ich muss grad aufpassen, net dass einer von hinten kommt. Net dass einer zusammenbredelt. Do Stein, net gut, oder? Also diamantentechnisch darf do nix mehr sei. Speicher mal. Weil ich grad mit dran denk. Wo treibt der da? Ja, Kumpel, wo ich schneller? Schneller als mein Schatten. In den Ranzen geschossen. Wir müssen ihnen helfen. Nein, wir bleiben schön hier. Bei der Mona, wo soll ich denn da? Unterlagen. Du kommst so leicht davon. Du hast keine Ahnung. Du hast mich nicht erwischt. Und weißt du warum? Weil ich dein Scheiß... Ich seh dich. Hat er das gesehen? Scheiße. Alles ist gut, ich hab deine Nummer. Ich beobachte dich. Ich Da hat er mich eiskalt ausgenockt. Diese dumme Sau. Over, komm her. Komm ein letztes Mal spielen, bevor ich dich kalt mache. Na los, komm schon. Der kommt da rauf, oder wie? Ich mach dich fertig. Ich hab dich gesehen. Du bist nichts. Und wenn ich mit dir fertig bin, bist du gar nichts mehr. Komm, Arschloch, komm raus. Stell dich. Also, Buam. Jetzt wird's grässlich. Für ihn. So, die Kugel im Knöchel. Weg damit. Die stört ein bissel. Lade nach, deck mich! Bleib unten, da sieht er dich, schnell! Ich weiß! Moment, bin beschäftigt. Oida. Also die, wenn ich net machen, dann geht's rund. Wir zünden die Bombe. Die sind ein bissel ausgeräuchert. Come on, da hab ich schon ein Auto drin. Taucht euch das schon, oder? Wenn die Fetzen fliegen, dann freuen sie sich. Der People Power. ist schlecht. Vielleicht sollten wir mitsuchen. Warum nicht? Keine Ahnung, wir müssen den Posten verlassen. Bleiben wir hier, aber pass auf. Alles klar, keine Wunden, keine Schnitte, alles gut. Genug Munition, eine gute Waffe und ein mieser Killer da draußen. Aber bei mir endet seine Party, richtig? Bei der alten Schotten. Bringen wir es zu Ende. Über mir. Jetzt ist gut, wo bist du? Wo steckst du? Bei mir. Er ist allein. Wir suchen den, der uns angegriffen hat. Du nicht, du Drecksau. Mitsuchen. Keine Ablenkung. Spinnst du? Wir bleiben hier auf Position. Komm schon, bring es hinter uns. Du und ich, komm schon. Auf Position, bin hier. Er ist allein. Los. Steh doch. Scheiße. Aber hallo. Freund der Nacht, der hat sich da rennt. Der hat das Gelände umgehaut. Da brennt's. Scheiß Anfänger. Reines Glück, okay? Irgendwas in unvorsichtig gewesen. Verteilt euch. Überschätzt. Dafür haben sie bezahlt. Lass die Kacke brennen, hat er gesagt. Tut das nicht, mein Freund. Kein bisschen. Lauf du nur weiter im Kreis, du Penner. Du blöder Tourist. Mach nur weiter. Ja, der lieber Gott. Der hat umgehaut. Der Arme, wo ist gestolpert? Ist mehr als einer. Ich glaub nicht, Mann. Wer schießt denn da? Siehst du einen? Ich seh keinen. Mann, los! Help mir nicht. Pass du auf, ich geh näher ran. Scheiße. Du wirst mich hier nicht allein lassen. Wir müssen die Position halten. Kugel im Wurm. Also der Bruder ist geflogen, oder? Hätt ich gesagt. Hätt aber nix. Safe, fix, Ausbrenner. Das hilft. Und ist gut für die Verdauung. Das hilft auch. Den Abflug gemacht, schon, oder? Der Grill ist auch geflogen. Also das letzte Mal war's nicht so haarig. Bei der Unterlagen, da erinnert. Wahrscheinlich drum, oder? Ja, dann nehmen wir halt. Welchen Wisch magst denn? Den da? Nimm die da. Also. Nur die Heilung. Die Unterlagen. Da drin. Scheiße, kein Plan. Wo mit dann? Also, wenn du mich fragst, Unterlagen seh ich da keine. Sind die da drin oder sind die unter mir? Scheiße, bin zwar erinnert, aber find diese depperten Unterlagen nicht. Geht da weiter, ui. Da drunter. Sehr fix hot er die versteckt. Sind die da drin? Oder sind die da irgendwo? Oh Gott. Moment. Meine Drogensucht. Nicht das. Bombe, flipp ich aus. So, ich will ja grad noch diese Unterlagen finden. Dann kann ich abdampfen. Also wie gesagt, die liegen da drin, oder? Eigentlich. Zumindest laut Karten. Aufs Dach komm ich nicht auf, oder? Da drum wahrscheinlich auch nicht, oder? Ja, unwahrscheinlich. Da war der Sniper, der was Besseres gehabt, schön. Also laut Map bin ich genau drin. Die Unterlagen sicherstellen. Sehr fix. Wo sind die Unterlagen? Was war das? Ach so, das war schon im Koffer drin. Das, wie ich gleich gesagt hätt. Also, Buam, ich hau jetzt ab. Wo möcht ich dann hin? Zurück zu Mikes Bar. Oh Gott. Wobei, trifft sich gut. Müsst eh noch Pala. Zwecks einer neuen Mission. So, dann müssen wir fahren, oder? Aber erst mal ein bissel Schrauben dran. Damit die Kiste läuft. Bumm, speichern. Es geht nach hinten los. Wir sehen. So, wir bretteln jetzt. Da oben. Da ist irgendwo die Bushaltestelle. Aber da vorn. Da jemand daheim? Die meisten, wenn ich durchbrettel, dann knallen sie ab. Wie die letzte Sau. Kein Schwein, oder wie? Ja gut, weiterfahren. Gleich wieder speichern, gell? Aha, da sind sie. Bitte was? Hey, Freund der Nacht. Ja, der Depp traut sich nimmer. Wer is er denn? Scheiße, wohin? Wo bin ich denn? So wollt ich drüber gehen. Auf Nummer sicher gehen. Damit er tot ist. Zählt das nicht, mein Freund? Kein bisschen. Lauf du nur weiter im Kreis, du Penner. Du blöder Tourist. Mach nur weiter, ich hab Zeit. Bushaltestelle? Bin da. Aber hurtig. Eine schnelle Reise nach Pala. Und von Pala aus zu Mike's Bar. Denn wie wir wissen, sind wir ein professioneller Polofahrer. Bei der Mike's Bar, weißt du. Einmal zu Mike's und zurück. Ich hab gedacht, der gibt ein paar Diamanten. Da kann ich gleich wieder investieren. Moment. Einparkt. Nicht das. Genauso lernt das in der Fahrschule. Schön, Sie zu sehen. Was ist mit den Dokumenten? Die Dokumente, die hab ich. Hart erkämpft, gell? Echt hart. Die Beziehung zu Paul verbessert. Das war alles dafür. Als Freund haben wir nicht gekriegt. Den Ruf gesteigert. Noch mehr? Nicht mehr. Toll. Geben Sie Bescheid, wenn Sie mit mir arbeiten wollen. Wir haben mich drauf. Mit ihm arbeiten? Bloß nicht. Pass auf, wir sausen jetzt noch nicht nach Pala. Pass auf. Frische Waffen. Nicht, dass die im Einsatz versagen, gell? Kann ich nicht brauchen. Ja gut, passt. Oder warte mal. Die Leuchtkugel. Wo war denn die? Haben wir nicht, mir wurscht. Okay, Leute. Zurück nach Pala. In Pala tut ein bisschen besser, gell? Bin mir gleich voraus. Alter, die Straße, gell? Die Katastrophe. herrscht Waffenstillstand. Halt dich dran. Hey, halt die Schnauze. So gibt der Watschen frei Haus. So, dann gehn mer jetzt. Möchst du eine oder möchst du mich? Wobei, wenn ich schon do steh, geh ich gleich do eine. Ja, ja. Sch, still. Hey, kommen Sie her. Möchst mit mir fummeln? Prosper hat gerade nichts für Sie, aber dafür ist mir was Nettes zu Ohren gekommen. Tatsächlich? Wo denn? Die UFLL hält angeblich einen Ausländer am Pier gefangen. Keine Ahnung, ob er wichtig ist. Ich geb's nur weiter, okay? Ja und? Zahlst du? Zahlt nix, schön. Der telefoniert mit seiner Mutter. Ist vermutlich nichts, aber wer weiß. Und do muss ich jetzt. Do uff, ja gut, so weit is des net. Halt die Grenzen. Ja, do fahren mer mit dem Boot. Mit dem Trade-Boot. Und des Boot war irgendwo do rum, oder? Meines Wissens noch. Zu später Stunde. Wart einmal, wo war des? Geht der wieder in dem Fischerdorf, oder wie? Net dei Ernst? Der frische Fisch. Weiter gradaus, rechts herum. Wobei, die Fischerdorf war do drüben, oder? Also, do hammer freie Bahn, gell? Im Moment noch. Wobei, bei der Brück vorwärts kann's schon wieder heikel werden. Wird es heikel? Nee, oder? Vorsicht! Mann über Bord! Hopp, do schleich ich. Was is do vorn? Entweder Unterschlupf oder Trottel. Vielleicht war ein Diamant. Klopf, klopf. Jemand daheim? Do is eine Kartoffeln schön. In die vierte Spritze. Aber ansonsten keiner daheim. Ach so, do vorn ums Eck. Aber des is ein Trampelpfad do drüben. Was tun mer do? Den Gefangenen befreien. Des heißt ballern. Ich mein, was darf's denn sonst bei Far Cry außer ballern? Wo is der Pfad? Laut Kart müsst er do vorn sei.